Okay, well, welcome if you're joining us online. Nun, herzlich willkommen, wenn ihr übers Internet uns zuschaut. It's nearly as good as being here in person. Es ist fast so gut, als wenn man persönlich hier sitzt. Last week we finished looking at Peter's first letter, Letzte Woche sind wir fertig geworden oder stehen geblieben beim ersten Petrusbrief. This morning we're going to do something a little bit different. Heute Morgen werden wir es ein bisschen anders machen. I've been considering a verb over the last few weeks, Ich habe über ein Zeitwort nachgedacht über die letzten paar Wochen. and that word is believe. Oder dieses Wort ist Glauben. Now it's translated in different ways in different translations of the scriptures, So, es wird verschiedenartig übersetzt in verschiedenen Übersetzungen der Schrift. but we get back to what they wrote at the time of Jesus. Aber wir wollen darauf zurückgehen, was sie geschrieben haben zur Zeit von Jesus. It's a particular Greek word. Das ist ein ganz besonderes Wort auf Griechisch. My accent in Greek is very poor, So, mein Dialekt auf Griechisch ist nicht sehr gut. but this is the word pisteuo. Aber das ist das Wort Pistual. Yeah, good enough. Okay. Gut genug. And it's the verb for believing. Und das ist das Zeitwort fürs Glauben oder Glaube. So, why am I looking at that this morning? So, warum schaue ich mir das an heute Morgen? Because what I was actually thinking about was the reasons why God gave us His written word. Also, warum ich darüber nachgedacht habe, ist der Grund, warum uns Gott sein geschriebenes Wort gegeben hat. And I was thinking about John's Gospel in particular. Und ich dachte ans Johannesevangelium ganz besonders. Now, we understand that John's Gospel was written later than the other Gospels. Und wir wissen auch, dass das Johannesevangelium später geschrieben worden ist als die anderen Evangelien. And it's almost like he felt towards the end of his life that he wanted to give a different view of his experience of Jesus. Und so er hat gespürt, so am Ende seines Lebens wollte er andere Sichtweise geben von seiner Erfahrung mit Jesus. And he gives us the reasons for that. Und er gibt uns auch die Gründe dafür an. Certainly, if you go to the last chapter of John's Gospel, Ganz besonders, wenn ihr zum letzten Kapitel geht vom Johannesevangelium. just John chapter 20, verse 31, Johannes 20, Vers 31. he says, "These things are written that you might believe that Jesus is the Christ." Diese Dinge aber sind geschrieben, damit ihr glaubt, dass Jesus der Christus ist, The Son of God, der Sohn Gottes. and that believing you might have life through his name. Und damit ihr durch den Glauben Leben habt in seinem Namen. That you might believe. So, damit ihr Glauben habt. There are some facts he gives us Da gibt es ein paar Tatsachen, die er uns hier gibt, that Jesus is the Christ or the Messiah or the anointed one. dass Jesus der Christus ist, der Gesalbte oder der Messias And that he is the Son of God. und dass er der Sohn Gottes ist. And that by believing those things, Und wenn man an diese Dinge glaubt, you will have life through his name. dann werdet ihr Leben haben durch seinen Namen. That means that believing is really important. Das bedeutet, dass dieser Glaube oder dieses Glauben sehr wichtig ist. And then it's the whole purpose for John writing the gospel. Und das ist der ganze Grund dafür, warum Johannes sein Evangelium geschrieben hat. I'm glad that he puts that at the end, Ich bin froh, dass er das ans Ende gesetzt hat, because if he put that at the beginning, weil wenn er das schon ganz am Anfang geschrieben hätte, it might lead people to think, I don't want to read that. dann hätten vielleicht die Leute sich gedacht, das will ich nicht lesen. Because I don't want to be persuaded into believing something. Weil ich möchte nicht überzeugt sein darin, dass ich etwas glauben soll.
we have, you know, access to so much information literally at our fingertips these days. Heutzutage haben wir so viel Zugang zur Information, wörtlich gesprochen, so von unseren Fingerspitzen, That we don't know what to do with that information. dass wir gar nicht mehr wissen, was wir anfangen sollen mit dieser Information. And so much of it is intended to persuade us. Und so viel davon ist dazu da, damit wir überzeugt werden. And that's a part of that word in Greek, to persuade. Und das ist ein Teil von diesem Wort auf Griechisch, zu überzeugen. You know, we have advertising. Wir haben Werbungen. It's trying to persuade us that something is true. Sie versuchen uns zu überzeugen, dass etwas wahr ist. You know, the things that will clean our house with no effort. Also die Dinge, die Putzmittel, womit wir unser Haus putzen, ohne uns anstrengen zu müssen. But they don't quite work, you know. Aber so richtig funktioniert das dann nicht immer, oder? You know. It's the things that will change our lives. Es sind die Dinge, die unser Leben verändern werden. Except, you know, the following day we wake up and things are kind of the same. Außer am nächsten Tag wachen wir dann auf und alles ist wieder gleich. You know, the thing that will make you the person you want to be. Das, was dich zur Person macht, wie du das haben möchtest. But somehow the following day you're the same person as you were the day before. Aber irgendwie am nächsten Tag bist du wieder die gleiche Person wie am letzten Tag. And then there's the whole scenario of news. Und dann gibt es dieses ganze Szenario von den Nachrichten. What's true? Was stimmt und was stimmt nicht. You know, the conflict going on in Ukraine at the moment. Zum Beispiel dieser Konflikt, was jetzt vor sich geht in der Ukraine zurzeit. There's two different ways of looking at that. Da gibt es zwei verschiedene Ansichten, dass wir uns das anschauen. You know, tune into the Russian news programs. Also schalte mal den russischen Nachrichtensender ein. And what you get there is totally different to what you get when you tune into the Ukrainian news programs. Und was du da bekommst, ist total anders, wenn du den ukrainischen Nachrichtensender einschaltest. What's going on in Iran at the moment? Oder was jetzt passiert im Iran zurzeit. Listen to the official broadcast from the government. Hör dir die Nachrichten an von der Regierung. Just nothing really going on apart from a few foreign-inspired people. Nichts ist los, sagen sie. Das sind nur ein paar Leute, die werden von außen inspiriert. But you know that doesn't carry the truth with it. Aber ihr wisst, das ist nicht die Wahrheit. So where do you get the truth? So woher bekommt man die Wahrheit? You look at other places and maybe you look at people who you know or you trust. Du schaust dir zu anderen Orten oder vielleicht schaust du zu Leuten, die du kennst, denen du vertraust. And this is where you're getting down to the important things with regard to believing. Und da kommt man jetzt zu den wichtigen Dingen in Bezug auf den Glauben. Can you trust the source? Kannst du dieser Quelle vertrauen? You know? We have friends who living in Ukraine, Wir haben Freunde, die leben in der Ukraine. and when they write and tell us stuff, Und wenn die uns schreiben und Sachen erzählen, we are more inclined to believe them than what we hear Putin telling us. da sind wir dann mehr geneigt, das zu glauben und dass wir nicht an das glauben, was Putin uns sagt. Why? Warum? Because there's that sense of I know them, I trust them. Weil da gibt es eben dieses Gespür, ich kenne diese Leute, ich vertraue denen. And that's just with regard to the news. Und das ist so jetzt nur in Bezug auf die Nachrichten. There's so much going on around us. Da gibt es so viel, was um uns herum passiert. What can we hear? What can we rely on? Was können wir uns anhören und worauf können wir uns verlassen? It's a problem. Das ist ein Problem. You know, we see this problem in every country in the world. Wir sehen dasselbe Problem in jedem Land auf der ganzen Welt. You have a problem this morning. Du hast ein Problem heute Morgen, You're listening to me, weil ihr müsst mir zuhören. or you're listening to Manfred. Oder Manfred, ja. How do you know that what he's saying is what I'm saying? Ihr wisst ja, was ich sage, ist, was der Robin sagt. Well, it's Manfred. Das ist der Manfred, ne? Okay. We know Manfred. Also wir kennen Manfred, ja.
We've known him for years, Wir kennen ihn über Jahre and we can rely on what he says. und wir können ihm hoffentlich vertrauen, was er sagt. What about me? Was ist mit dem Robin? Well, maybe. How long have you known me? Wie lange kennt ihr mich schon? Okay. It's hardly actually saying too long. Ah, das ist zu lange schon. But you know, people, can you rely on people? Nun Menschen, kannst du dich auf die Menschen verlassen? You know, I've been talking to Alison over the last week on the phone. She's in England. Ich habe mit der Elsen gesprochen in der letzten Woche. Sie ist in England And we joke, und wir machen auch Witze. you know, she says, so, do you still love me? I've been away for a week. So hat sie mich gefragt, liebst du mich noch? Ich bin schon eine Woche lang weg. And my response is, you know, I told you I loved you 30 years ago. So, was ich sage, ich habe dir schon gesagt, dass ich dich liebe, das war vor 30 Jahren. Why do I have to keep repeating myself? Warum muss ich das immer wiederholen? So actually, today we've been married 39 years and 3 months. So, heute sind wir 39 Jahre und 3 Monate verheiratet. And there is some trust that comes over that period of time. Da gibt es auch ein Vertrauen, was da kommt über diese Zeitperiode. But still, we're people, we make mistakes. Aber trotzdem, wir sind noch Menschen, wir machen auch Fehler. We can be wrong. Wir können falsch liegen. We can trust in something and then it lets us down. Wir können in etwas Vertrauen haben und dann werden wir enttäuscht. Most of you have cars Die meisten von euch haben Autos. and you like to think they're reliable. Und ihr würdet gern denken, auf die Autos kann man sich verlassen. And of course they are until they're not. Natürlich, auf die Autos kann man sich verlassen, bis man sich plötzlich dann nicht verlassen kann. You know, it's like you go out on that one morning when it's raining horizontally Und ihr wisst, wie das ist, wenn man so an einem Morgen dann fährt und es regnet, fast waagrecht. and you get in the car and it goes, Und dann steigt man ins Auto und geht nur, it's let you down. es hat dich enttäuscht, das Auto. What John has been speaking about in his gospel Aber was Johannes hier sagt in seinem Evangelium, is so important that we don't want to be let down. das ist so wichtig, dass wir nicht enttäuscht werden wollen. And that's we have to then balance it with our world experience. Und dann müssen wir das im Gleichgewicht bringen mit unserer Welterfahrung. And we think, well, what's John getting out of it? You know, he's got to be having some sort of profit from persuading us of this. Und dann denken wir uns, was bekommt der Johannes dabei heraus? Er muss da irgendeinen Profit haben dabei, weil er versucht, uns zu überzeugen. We have a benefit reading his gospel that people living at the time didn't have. Wir haben so einen Vorrang oder wirklich ein Vorrecht, wenn wir das Evangelium lesen, was Leute damals noch nicht hatten. We have the benefit of 2000 years of looking at this. Wir haben so den Vorteil, dass wir 2000 Jahre Zeitspanne haben, wo wir uns das anschauen können. And that weighs into, you know, how reliable is what John said. Und das kommt dann ins Gewicht, also wie verlässlich ist das, was Johannes uns sagt. Is what he's saying still true today in the way that it was when he wrote it? Ist das, was er sagt, heute auch noch so wahr, so im Vergleich zu der Zeit, als er es geschrieben hat? That involves us looking at it, Und das hat damit zu tun, dass wir uns das anschauen müssen, but using our intelligence, aber dass wir auch unseren Intellekt verwenden, understanding what we're reading, so dass wir verstehen, was wir lesen, seeing it from different ways. dass wir uns das von anderen Winkeln anschauen And perhaps grasping what belief is all about. und vielleicht, dass wir das begreifen, worum es beim Glauben wirklich geht. He wants us to believe in a person. Er möchte, dass wir an eine Person glauben. And that brings us to another aspect of believing. Das bringt uns zu einer anderen Anschauung vom Glauben. It's not just a single act. Es ist nicht nur so eine einfache Handlung. And this is
kind of what's interesting about the Greek word in particular. Und das ist so interessant an diesem griechischen Wort ganz speziell. It's not only, taking into the mind something that appears to be true, Es geht nicht nur darum, dass wir etwas so im Verstand aufnehmen, was uns als wahr erscheint, but being persuaded of that truth in such a way that we trust it. aber dass wir überzeugt werden von der Wahrheit auf eine Art und Weise, dass wir der dann vertrauen können. Often quoted at that point is the example of the man on the tightrope going over the Niagara Falls. Das wird oft so verglichen mit diesem Beispiel. Da gibt es so einen, der geht so auf einem Seil über die Niagarafälle, balanciert er darüber. There was a man called Blondin, Das war ein Mann, der hieß Blondin. and this is late in the 19th century, Das war schon spät in den 19. Jahrhundert. and he went across the Niagara Falls on a tightrope. Und er ging so über die Niagarafälle, ist er balanciert auf einem Balancierseil. And there's all sorts of scientific issues that come into that. Da gibt es verschiedene wissenschaftliche Probleme, die da hineinkommen. The distance, Das ist der Abstand, die Distanz the fact that you've got this rushing water underneath you. und die Tatsache, man hat dieses rauschende Wasser unter sich. So if you fall off, that's it. So, wenn du da runterfällst, das war's dann. But what's added to that, the distance means that half of the way that you're walking on the tightrope is uphill. So, und das Problem eben mit dieser Distanz ist, dass die Hälfte von dem Weg gehst du bergauf. Because it's not some tight rope, it's actually Weil es ist nicht so ein gespanntes Seil, sondern das hängt durch. and because of the water underneath, that rope is soaking wet. It's steel, but it was soaking wet. Und das Problem eben also wegen dem Wasser, was drunter ist, da ist das Seil dann auch sehr nass. Es war wohl aus Stahl, aber trotzdem sehr nass. And he does it from one side to the other. Er hat das von einer Seite zur anderen geschafft. And after reaching the other side, he offers this challenge then, do you believe I could go back? Und nachdem er die andere Seite erreicht hat, hat er dann diese Herausforderung dann gegeben. Glaubt ihr, dass sie da nochmal zurückgehen kann? And they was, yeah. Und die Leute sagen, ja, Do you want to come with me? möchtet ihr mit mir kommen? You see, you can believe something, Seht ihr, ihr könnt etwas glauben, but it doesn't change your life. aber das verändert nicht euer Leben. On that particular occasion, Bei diesem besonderen Fall he actually carried somebody back. hat er eigentlich jemanden zurückgetragen. And the man that he carried was actually the man that promoted what he was doing, did all the advertising for it. Und der Mann, den er getragen hat, da zurückgetragen hat, war eigentlich der die ganze Werbung gemacht hat dafür. And people laid money bets on whether they'd make it or not. Und die Leute haben sogar darauf gewettet, ob sie das schaffen werden oder nicht. And I understand from reading the news at the Times that he was about 3/4 of the way across. Und so was ich verstehe, wie ich die Nachrichten gelesen habe, er ist so 3/4 den Weg schon gewesen, auf dem Weg schon gewesen. And somebody tried to sabotage the event. He got so much money on him failing that he wanted to make sure he failed. Und jemand wollte das sabotieren, weil es war so viel Geld darauf, dass sie es versagen mussten. Und deshalb wollte das jemand eben sabotieren oder das, ja, so And machen. there were some guidelines on the rope to stop it swaying backwards and forwards. Und da gab es so Richtlinien von diesem Seil, dass es nicht hin und her schwingt zu sehr. And this man cut the guide ropes. Und dieser Mann hat diese Spannseile, also die seitlich das gestützt haben, dann abgeschnitten. So the rope started swinging. So, das Seil hat begonnen zu schwingen. Ups. Yeah. And what Blondin said to his manager was, you now have to hold on to me really tightly, and when I swing, you swing.
Und was Blondie zu seinem Manager gesagt hat, du musst mich jetzt ganz festhalten. Und wenn ich schwinge, dann musst du mitschwingen. You have to be me, Du musst so sein wie ich. and we have to be one. Und wir müssen eins sein. And he got him safely to the other side. Und er hat den See auf die andere Seite gebracht. Now, there's a great example there that we can go on to, holding on to Jesus and him bringing you to safety. Und da gibt es ein großartiges Beispiel, also was wir da machen könnten daraus, dass wir uns an Jesus festhalten und er wird uns sicher dann hinbringen. But in the man that he carried, Aber an diesen Mann, den er getragen hat, the challenge for that man was, do you believe? die Herausforderung für diesen Mann war es, glaubst du? Not do you think he can do it, Nicht denkst du, dass er das schaffen kann, but do you believe? aber glaubst du das? And John's purpose in writing his gospel Und der Zweck vom Johannes, dass er sein Evangelium geschrieben hat, was that you and I might believe. war, dass du und ich glauben können. And we see that applied to Jesus, the Christ. Und wir sehen das auch in Anwendung auf Jesus, den Christus. Okay, do we believe in the historical Jesus? So glauben wir an den geschichtlichen Jesus. Well, was there a man 2,000 years ago whose name was Jesus? Nun gab es da einen Mann vor 2000 Jahren und dessen Name war Jesus. Was there a man who taught interesting things and those things were written down? Gab es da einen Mann, der hat interessante Dinge gelehrt und diese Dinge wurden dann niedergeschrieben? Yes, there was. Ja, das war so. So what? Na und? Hundreds of years before him, there was a guy called Confucius. Hunderte von Jahren zuvor gab es einen Mann namens Konfuzius. And he said some interesting things. Er sagte auch ein paar interessante Dinge. Right? The wisest man in the world is a man who knows he's a fool. Er sagte zum Beispiel, der schlauste Mensch auf der Welt ist der, der erkennt, dass er ein Narr ist. It's life-changing, isn't it? Lebensverändernd, oder? I like Confucius. Ich mag den Konfuzius. He sounds intelligent without being intelligent. Er klingt intelligent, ohne dass er intelligent ist. There have been people throughout history who have said intelligent things, Es gab Leute durch die Geschichte, die intelligente Dinge sagten, but what we read of this man 2,000 years ago aber was wir lesen über diesen Mann vor 2000 Jahren, is that he claimed to be the Son of God, ist, dass er behauptet hat, er sei der Sohn Gottes. and that claim led to people killing him. Und diese Behauptung hat Menschen dazu geführt, dass sie ihn umbrachten. Right at the critical point in the trial in front of the religious leaders at the time. Genau zum kritischen Punkt von diesem Verhör der religiösen Anführer damals. The chief priest said to Jesus, "So are you the Christ?" So hat der Hohepriester Jesus gefragt, so bist du der Christus? And Jesus could have said, no, come on. Und Jesus hätte sagen können, oh, komm schon, na. But he didn't. Aber er hat nicht das getan. He said, you said it. Er hat gesagt, du hast das gesagt. Yeah, how intelligent is that? Nun, wie intelligent ist das jetzt? What wonderful teaching is that? Was für eine wundervolle Lehre ist das? If a man got up today Wenn ein Mann aufstehen würde heute and said, hey, I'm the Son of God, und würde sagen, hey, ich bin der Sohn Gottes, there'd be a few people with white coats outside. da wird es ein paar Leute geben, so mit weißen Jacken, draußen stehen schon, Inviting you into the ambulance. sie würden dich einladen in den Krankenwagen. You know where we're going. Ihr wisst ja, wohin ich gehe damit. So John's got a problem. So Johannes hat ein Problem. How can he persuade you and I Wie kann er dich und mich davon überzeugen, that Jesus dass Jesus is the Christ? der Christus ist? How can he persuade us that this man Wie kann er uns überzeugen, dass dieser Mann is the Son of God? der Sohn Gottes ist? Difficult one. Das ist jetzt schwierig. If we go to his gospel, Wenn wir zu seinem Evangelium gehen, chapter 1, verse 12. Kapitel 1, Vers 12.
he describes Jesus Er beschreibt Jesus as the Son of God. als den Sohn Gottes. Verse 12, he says, as many as received him, to them he gave power to become the sons of God, even to those that believe on his name. Allen aber, die ihn aufnahmen, denen gab er das Anrecht, Kinder Gottes zu werden, denen, die an seinen Namen glauben. Those who believe on his name. Also, dass sie an seinen Namen glauben. That actually is echoing what John says at the other end of his gospel. Und das kommt wiederum vor, was Johannes sagt am Ende von seinem Evangelium dann. It's what's echoed throughout the New Testament. Das kommt auch vor, im ganzen Neuen Testament wird das immer wieder wiederholt. I didn't sit down and count, Ich habe mich jetzt nicht hingesetzt und habe das gezählt, but I'm told that John uses this verb to believe 99 times in his gospel. aber mir wird gesagt, dass Johannes dieses Wort Glauben 99 Mal verwendet in seinem Evangelium. You can find it more than 40 times in the book of Acts. Man kann das öfter als 40 Mal in der Apostelgeschichte finden. That's how important this word is. So wichtig ist dieses Wort. And this is leading to a challenge. Und das führt uns jetzt zu einer Herausforderung. Do you believe? Glaubst du? And you can tick it off and say, oh yeah, I believe. Und du könntest das so abhaken und sagen, oh ja, ich glaube ja. That's what they said to Blondie. Das haben sie auch zu Blondin gesagt. Yeah, we've just seen you do it. Ja, wir haben gesehen, wie du das gemacht hast. No. Do you believe? Nein, glaubst du? Are you going to put your life in his hands? Wirst du sein Leben in seine Hände legen? Because that's the way to experience life in Jesus' name. Weil das ist die Art und Weise, wie man Leben erfahren kann in dem Namen von Jesus. Now I could break this down and say, believing has three aspects. Nun, ich könnte das jetzt so unterteilen und sagen, der Glaube hat so 3 Ansichten. But then I read there's a book out called The 7 Steps to Believing. Aber dann habe ich gehört, es gibt ein Buch, das heißt 7 Schritte zum Glauben. And then there's another one called 10 Steps to Believing. Dann gibt es ein anderes, da heißt dann, es gibt 10 Schritte zum Glauben. John's Gospel has 20 chapters to believing. Das Johannesevangelium hat 20 Kapitel, dass man daran glaubt. So I'm not sure how far to break this down. So, ich weiß nicht ganz sicher, wie weit man das jetzt unterteilen kann. I'll go for 3 this morning, Heute Morgen werde ich das in 3 teilen. because that's about as far as I can count. Aber so weit kann ich zählen, so weit schaffe ich es zu zählen. You can believe with your mind, your head. Ihr könnt es mit eurem Verstand glauben, mit eurem Kopf. This is an intellectual belief. Das ist so ein intellektueller Glaube. That's true. Das stimmt. It's what happens when you read the newspaper. Es ist auch, was passiert, wenn du die Zeitung liest. Okay, it's true. Okay, das stimmt. Or it's not. Oder nicht? And you get into a pattern. Und dann kommst du so in ein Muster hinein. Yeah. Putin said it, don't believe it. Putin hat es gesagt, glaub's nicht. Ich glaube das nicht. I won't go for any more politicians because it gets a bit risky and I might have the police turning up. Ich möchte nicht noch mehr Politiker erwähnen, das wird ein bisschen gefinkelt, vielleicht kommt ein Polizist dann herein. There is another step. Da gibt es noch einen weiteren Schritt. I see the advertisements. Ich habe die Werbungen gesehen. This product will change your life. Dieses Produkt wird dein Leben verändern. And now and again we kind of, okay, I want that part of my life to be changed. Und so ab und zu wollen wir das auch. Wir sagen, ich möchte, dass dieser Teil von meinem Leben verändert wird. So I go and buy the product. So werde ich dann auch dieses Produkt kaufen. And it doesn't change your life. Und dann verändert es nicht dein Leben. And we knew it wouldn't really at the beginning. Und am Anfang schon wussten wir, es würde das nicht tun. But you've taken another step in believing. Aber du hast einen weiteren Schritt genommen im Glauben. There's an action on belief. Da gibt es eine Handlung im Glauben. But then every now and again you find something, hey, that worked. Aber dann ab und zu findest du etwas, was funktioniert.
and it becomes something that you absorb into your life. Und das wird dann zu etwas, was du in deinem Leben dann so richtig aufsaugst. You know, maybe it's a hot air fryer. Vielleicht ist es so eine Heißluftfritteuse. If you read the news, everybody's been saying, stop using the oven, use a microwave and get a hot air fryer. So use not the microwave, of No, course. use a microwave, stop using the big oven. Aha, so verwendet nicht so den Elektroherd, verwendet mehr die Mikrowelle und auch diese Heißluftfritteuse. Because it's going to save you money on your Kellogg bill. Weil es wird dir helfen, dabei Geld zu sparen bei der Kellerrechnung. Well, long time ago, before I got married, Nun schon vor einer langen Zeit, bevor ich verheiratet war, I was rebuilding the kitchen in my house. habe ich die Küche neu gemacht in meinem Haus. And I wanted a gas oven. Ich wollte damals einen Gasherd haben. I dislike cooking on electricity. Also ich mag nicht so gerne elektrisch mit Elektroofen kochen. So I got rid of the electric oven So habe ich den Elektroherd rausgeworfen, and installed a gas one. habe einen Gasherd dann eingebaut. But then I found there was a gas leak in the house. Aber dann habe ich herausgefunden, es gab ein Gasleck in meinem Haus. And that you need a professional to fix that. Da braucht man natürlich einen Professionellen, der das dann wieder repariert. And that meant for a period of time, the only oven I had was microwave. Und so die einzige Kochmöglichkeit, was ich hatte für eine Zeit lang, war der Mikrowellenherd. So I know what it's like to live with a microwave rather than a real oven. So ich weiß, wie es ist, wenn man mit einem Mikrowellenherd lebt und nicht mit einem richtigen Elektro- oder Gasherd. But a hot air fryer, Aber diese Heißluftfritteuse, well, we came across one 10 euros off in one of the stores. I think it was Hofer. wir haben einen gesehen, der war 10 Euro billiger. Ich denke, das war beim Hofer einmal. So I thought, well, I'll try it. So habe ich gedacht, nun, ich werde das mal ausprobieren. It was good, great. War gut, I großartig. like it. Das mag ich. You can have fat-free French fries. Man kann fettfreie Pommes frites drin machen. It's 4S, fat-free French fry. Das sind fettfreie French fries. In Englisch sind 4F, in Deutsch nicht. Fettfreie Pommes frites. Actually, In in Englisch, English I wouldn't call in them German French is 3. Yeah. Deutsch sind es 3. So I was persuaded, So, ich war überzeugt. and now I have my French fries fat-free. Und jetzt habe ich meinen Heißluftfritteuse. Has it changed my life? Hat die mein Leben verändert jetzt? Nein, Really? wirklich nicht. So we can take steps, but you know they only take us so far. So, wir können wohl Schritte machen, aber die führen uns nur so weit. Then there's that third aspect. Und dann gibt es diese dritte Ansicht. When we believe it intellectually, Wenn wir das jetzt vom Intellekt glauben, yes, it's true. ja, das stimmt. When we take steps to incorporate it into our life, Wenn wir Schritte nehmen, um das in unser Leben aufzunehmen, and the last step und so der letzte Schritt is when we lean on it. ist, wenn wir uns darauf lehnen oder verlassen, When we let Blondin pick us up and carry us. wenn wir es zulassen, dass der Blonden uns dann aufnimmt und uns dann drüber bringt. As we begin to read John's Gospel, So, wo wir anfangen, das Johannesevangelium zu lesen, he lays out some of the history. er legt uns so ein bisschen von dieser Geschichte dann vor. He gives us some of the facts. Er gibt uns auch manche von den Tatsachen. You know, we see the wedding at Canaan. Wir sehen zum Beispiel die Hochzeit zu Kana. That lovely little picture, but it's a believable picture. Dieses liebliche kleine Bild, aber es ist ein glaubhaftes Bild. He's talking about a wedding. Er spricht von einer A Hochzeit. super important celebration in the life of a family. Ein sehr, sehr wichtiges Ereignis im Leben von einer Familie. Maybe something that we can identify with because we've attended a wedding or we know somebody that's been married.
vielleicht können wir das auch so verstehen, weil wir waren bei einer Hochzeit oder wir kennen jemanden, der geheiratet hat. And of course, the fact that Jesus does a miracle there, but in a very ordinary way. Aber die Tatsache, Jesus, der macht hier ein Wunder, aber auf eine sehr gewöhnliche Art und Weise. It's not attended by, some big event. So he does it in public regard. Es ist nicht so, dass es in einer großen Menschenzahl passiert, dass alle das gesehen haben. And then John gives us an insight into this conversation that Jesus has with Nicodemus. Dann gibt uns Johannes auch so einen Einblick in dieses Gespräch, was Jesus mit Nikodemus hatte. And woven throughout all these things that John's recording is this emphasis on believing. Und so eingewebt in all dem, was Johannes sagt, ist einfach dieses Prinzip vom Glauben. Many believed in his name because they saw the things he did. Viele glaubten an seinen Namen wegen den Dingen, die er getan hat. Many believed in him because they heard the words that he spoke. Viele glaubten an ihn, weil sie hörten die Worte, die er sprach. And you know that believing is a being persuaded. Und wisst ihr, dieses Glauben, es ist so ein Überzeugtsein oder überzeugt werden. But it only carries those folks so far. Aber es kann diese Leute nur so weit tragen, Because there comes a crunch point. weil da kommt so ein Knickpunkt. And this is the point where Jesus goes to Calvary. Und das ist der Zeitpunkt, wo Jesus dann nach Golgatha geht. All the amazing experiences we've seen him do, All die erstaunlichen Erfahrungen, wo wir ihn gesehen haben, dass er die getan hat, all the amazing words we've heard him speak. all die erstaunlichen Worte, die wir ihn reden hörten. But what about when he goes to Calvary? Aber was ist da, wo er nach Golgatha geht? I was reading Luke's Gospel the other day, Ich habe das Lukas-Evangelium vor kurzem gelesen and he's really good at laying out the historical events. und er ist sehr gut, wo er die geschichtlichen Ereignisse uns dann auch vorlegt. But it's almost like the historical is not enough in itself. Aber es ist fast so, das Geschichtliche ist noch nicht genug an sich selbst. Right in John records how Jesus met Nathanael. Jesus schreibt auch, oder Johannes schreibt, dass Jesus den Nathanael traf. He's already met with Andrew, Peter, Er hat schon den Andreas und den Petrus getroffen and they come to Nathanael and say, "Hey, we have met the Christ." und sie kamen dann zum Nathanael und sagen ihm, hey, wir haben den Christus getroffen. This man has persuaded us he's Messiah. Dieser hat uns überzeugt, er ist der Messias. Where's he come from? Woher kommt er? Nazareth. Aus Nazareth. Nathanael, can anything good come out of Und der Nazareth? Nathanael, kann irgendetwas Gutes aus Nazareth wohl kommen? He's on the ball. Ja, er weiß Bescheid. They're talking about Messiah. Sie sprechen über den Messias. I'm interested in the Messiah, Ich bin am Messias interessiert. the one that God has chosen and promised will come. Der eine, den Gott versprochen hat, dass er kommen würde. Where's Messiah going to come from? Woher wird der Messias wohl kommen? Bethlehem. Aus Bethlehem. Gold star for Jewish history. Ein Goldstern für jüdische Geschichte. Nathanael knows his prophecies. Nathanael kennt seine Prophetien. What does the scripture say about Nazareth? Was hat die Schrift über Nazareth? Nicht gut. The only good thing about Nazareth was in the rearview mirror as you drive away. Das einzig Gute an Nazareth war so im Rückspiegel, wenn du weggefahren bist. He's on the ball. Er weiß das. But then he meets this person Aber dann trifft er diese Person, that the others have been talking about. wo die anderen nur über ihn gesprochen haben. And Jesus says to him, I know you. Und Jesus sagt ihm, ich kenne dich. And Nathanael's like, we've never met. Und ja, Nathanael denkt sich, aber wir haben uns noch nie begegnet. But Jesus said, I know you. I saw you when you were under the fig tree. Und Jesus sagte, ich kenne dich. Ich habe dich gesehen, wo du unter einem Feigenbaum gesessen bist.
Now, we don't know what was going on under that tree. Nun, wir wissen nicht, was da passiert ist unter diesem Baum. Nathaniel knew, Nathanael wusste das schon. and it looked like Jesus knew as well. Und es schaut es aus, dass Jesus das auch wusste. At that point, Nathaniel was persuaded, Zu diesem Zeitpunkt war Nathanael überzeugt. so much so that he put his religious understanding of Messiah to one side. So sehr, dass er sein religiöses Verständnis vom Messias auf die Seite legte. That's amazing. Das ist erstaunlich. There's a few theologians that could do with looking at Nathaniel. Da gibt es ein paar Theologen, denen würde es helfen, wenn sie auf Nathanael schauen würden. Nathaniel reached that point of saying, there's more than just what I know. Nathanael kam zu diesem Punkt, wo er sich dachte, es gibt mehr, als was ich bis jetzt weiß. What did Jesus say to Nicodemus? Was hat Jesus dem Nikodemus gesagt? If I told you of earthly things and you're not believing, you'll never believe what I tell you about heavenly things. Wenn ich dir von irdischen Dingen erzähle und du das nicht glaubst, dann bringt das nichts, wenn ich dir von himmlischen Dingen erzähle. And then he goes on to say, God so loved this world Und dann hat er weiter gesagt, Gott hat die Welt so sehr geliebt, that he gave his only son, dass es seinen einzigen Sohn gab, that whoever believes in him damit wer an ihn glaubt, should not perish but have eternal life. nicht verloren geht, aber ewiges Leben hat. And the belief is in the Son. Und der Glaube ist in dem Sohn. Who he is, Wer er ist, what he's done, was er getan hat what he says. und was er sagt. And we take all that together Und wir nehmen das alles zusammen and we apply it to our life. und das wenden wir dann auf unser Leben an. It's not enough to believe in who he is. Es ist nicht genug zu glauben, in wer er ist. It's not enough to believe what he said. Es ist auch noch nicht genug zu glauben, nur was er sagt. It's not enough even to believe what he's done. Es ist auch noch nicht genug, nur zu glauben, was er gemacht hat. We take all that together Wir nehmen das alles zusammen and believe in him. und dann glauben wir an ihn. Like we could see Blondin walk across the tightrope. So wie wir den Blonden sehen könnten, wie er über dieses Seil geht. Do you believe he can do it? Glaubst du, er kann das schaffen? Yeah, we've just seen him do it. Ja, du hast ihn ja jetzt gesehen, dass er das gemacht hat. Do you believe he can do it again? Glaubst du, er kann das nochmals machen? Yeah. Ja. Do you want to go with him? Möchtest du mit ihm gehen? And we take that same approach to Jesus. Und wir gehen das gleich an, so auch mit Jesus. I believe in Jesus that he lived. Ich glaube an Jesus, dass er gelebt hat. I believe in Jesus that he died. Ich glaube an Jesus, dass er gestorben ist. And even believe in Jesus that he rose again. Ich glaube auch an Jesus, dass er auferstanden ist. I believe it's good to come to church Ich glaube, es ist gut, zur Kirche zu kommen and meet with other people who believe those things. und dass ich mich mit anderen Leuten treffe, die auch diese Dinge glauben. It's got to go further than that. Man muss aber noch weitergehen als das. It's got to go to that fully persuaded. Es muss wirklich zu dem hinkommen, dass man völlig überzeugt ist, That I take it on board and I lean on it. dass ich das wirklich angenommen habe und ich verlasse mich vollständig darauf, To place my confidence in it. dass ich meine Zuversicht darauf lege, To rely upon it. dass ich mich darauf verlasse. And that's what that word believe means through John's Gospel, through the book of Acts. Und das bedeutet dieses Wort durchs Johannesevangelium, durch die Apostelgeschichte, Those that have been persuaded. diese, die überzeugt wurden. Remember, I think it was when he was in front of Festus and Felix, and Paul is sharing the gospel, and the response is, "Whoa, you nearly persuaded me." Und es war so vor einem von den zwei, vor Festus oder Felix, hat Paulus gesprochen, dann hat einer gesagt, fast hättest du mich überzeugt. And Paul goes, "Well, it's more than that. Und Paulus sagte, es ist noch mehr als das. I don't want you to believe because of what I've said. I want you to believe because it's true."
Ich möchte nicht nur glauben, was ich gesagt habe, sondern möchte, dass du glaubst, weil es die Wahrheit ist. And I want to close in one of my sort of favorite scriptures. Ich möchte abschließen in einen der Lieblingsbibelstellen. When Paul is writing to Timothy, probably his last letter that we've got, Was Paulus zum Timotheus geschrieben hat, wahrscheinlich eines der letzten Briefe, den er geschrieben hat. and he's talked about some of the things that he's had to suffer. Er sprach über ein paar Dinge, die er erleiden musste. And he gets into verse 12. He says, "For the which cause I also suffer these things." Sorry, this is 2 Timothy chapter 1, verse 12. Es ist 2. Timotheus Kapitel 1, Vers 12 hier, was er sagt, aus diesem Grund erleide ich dies auch. He says, "Nevertheless, I'm not ashamed, for I know whom I have believed, and I'm persuaded that he is able to keep that which I have committed to him against that day." Aber ich schäme mich nicht, denn ich weiß, an wen ich glaube, und ich bin überzeugt, dass er mächtig ist, das mir anvertraute Gut zu bewahren bis zu jenem Tag. Paul is not ashamed. So der Paulus schämt sich nicht. He not only knows what he has believed, but he knows who he has believed. Er weiß nicht nur, was er glaubt, sondern er weiß, an wen er geglaubt hat. And he is convinced Und er ist überzeugt, that Jesus is able to keep everything that he's committed to him. dass Jesus alles bewahren kann, was er ihm anvertraut hat. Everything is wrapped up in that verse. So alles ist in diesem Vers hier verpackt. And in order to experience the life in the name of Jesus Und damit man das Leben im Namen Jesu erfahren kann, that John talked about, worüber der Johannes auch spricht, we have to come to that place that Paul has come to. so müssen wir auch an diesen Punkt kommen, wohin der Paulus gekommen ist. He has committed everything. Er hat ihm alles anvertraut. That's the final place of belief. Das ist so wirklich der letzte Punkt des Glaubens oder der höchste Punkt des Glaubens. You believe what Jesus has done, Du glaubst, was Jesus getan hat, what he has said, was er gesagt hat, who he is, wer er ist, and now you've committed everything to him. und jetzt hast du ihm alles übergeben. Jesus said, "Blessed are you that have believed on my name." Jesus hat gesagt, gesegnet seid ihr, wenn ihr an meinem Namen glaubt. And that's what Paul had done. Und das hat der Paulus gemacht. He is able to keep everything against that day. Er kann wirklich alles hier gegenüber diesem Tag hier halten. You know, I've had different experiences in my life, Ich hatte verschiedene Erfahrungen während meinem Leben oder durch mein Leben and nothing has come close to that belief. und nichts ist dem nahe gekommen zu diesem Glauben. You know, I remember getting married. Ich weiß noch, wo ich geheiratet habe. That's a good thing, isn't it? Das ist gut, oder? Remembering. Dass man sich daran erinnert. And there was a point in that marriage ceremony Und da gab es einen Zeitpunkt in dieser Hochzeitszeremonie, where I was asked a question. wo mir die Frage gestellt wurde, Do you, Robbie and James Turner, möchtest du, Robin James Turner, take this woman? diese Frau heiraten? The good, bad, In guten und in schlechten Zeiten, you know, sickness and health, Krankheit, in Gesundheit, the poorer or poorer. ärmere Zeit, in ärmsten Zeiten. And you have to answer the question. Und du musst die Frage beantworten. I nearly said no when it said you take her family to become your family. Ich habe fast Nein gesagt, wo es darum ging, du musst, sie nimmst du auch ihre Familie. What we were promising there was until death do you part. Aber was wir uns damals versprochen haben, bis der Tod euch scheidet. That was a serious question for me. Das war eine sehr ernste Frage für mich. Am I going to take this step for the rest of my life?
Werde ich diesen Schritt jetzt für den Rest meines Lebens nehmen? Of course I said yes. Natürlich habe ich ja gesagt. And then there's that awful pause where you wait till Alison says the same. Und dann gibt es diese furchtbare Pause, wo man dann wartet, wird die Alison hoffentlich dasselbe sagen. What if she changes her mind? Was ist, wenn sie plötzlich ihre Meinung ändert? I remember another day when I was in the building society. Ich weiß noch, es gab einen anderen Tag, wo ich so in der Baugesellschaft tätig war. Yeah, this is where I'm having a loan to buy a house. Und damals brauchte ich einen Kredit, um ein Haus zu kaufen. And they ask you to sign a piece of paper, So, sie fragen dich, du sollst ein Stück Papier unterschreiben, committing yourself to pay them money for the next 25 years. und du unterschreibst da etwas, dass du die nächsten 25 Jahre lang ihnen das Geld zurückzahlen wirst. 25 years? 25 Jahre! I mean, I think I was 23 at the time. Ich denke, damals war ich 23. So I'm thinking, I'm going to be 50 before I pay this off. Dann denke ich mir, ich bin schon fast 50, bevor ich das abgezahlt habe. I mean, that's old, isn't it? Das ist 50. alt, 50. Oh. Alt. And I took it seriously, but I signed. Ich habe das wirklich ernst genommen, habe es unterschrieben. I committed myself. Ich habe mich selbst dafür zu dem hingegeben. What we're looking at here is not just for your life, Aber was wir uns hier anschauen, das ist nicht nur für dein Leben, but for eternity. aber da geht es um die Ewigkeit. This belief extends to commitment. Also der Glaube dehnt sich dann aus zur Hingabe. I believe it in my head. Ich glaube das in meinem Kopf, I'll take it into my heart. ich nehme das in meinem Herzen auf Now I step out in commitment. und jetzt schreite ich aus in eine Hingabe. People who take those steps Menschen, die diese Schritte hier machen, are the ones who are referred to as believers in the die, scripture. über denen wird gesprochen, dass sie Gläubige sind, so von der Schrift her. People who have believed and continue to believe. Leute, die geglaubt haben und weiterhin auch glauben. There were many people who heard or saw or experienced and believed, but their belief didn't carry through to commitment. Es gab viele Leute, die hörten, die sahen das, sie glauben das zuerst und dann hat aber ihr Glaube nicht dazu geführt, dass sie eine Hingabe dann gehabt haben. And we saw even in Peter, Wir sahen das sogar in Petrus. he saw, he heard, he experienced, Er sah das, er hörte das, er hat das erfahren. but he got to that crisis of commitment on the day that Jesus was put to death. Aber er kam zu dieser Krise von der Hingabe, als an dem Tag, wo Jesus getötet wurde. And he failed at that point. Und er hat versagt zu diesem Zeitpunkt. But the next few days were enough to forge that commitment in his life. Aber die nächsten paar Tage waren genug, um diese Hingabe wieder aufzubauen in seinem Leben. We know Thomas. Wir wissen auch über Thomas. It's the same, wasn't it? He wasn't there when Jesus appeared. Das war gleich. Er war nicht da, als Jesus erschienen ist. And he said, I'm not going to believe what you guys say. It's just unbelievable. Und er sagte, ich werde das nicht glauben, was ihr mir erzählt. Das ist unglaublich. And then Jesus arrives. Und dann kommt Jesus wieder, er ist wieder erschienen. So what's the problem, Thomas? So, wo ist das Problem jetzt, Thomas? Do you want to put your hands in my side? Möchtest du deine Hände in meine Seite legen? Do you want to feel the wounds? Möchtest du die Wundmale spüren? And Thomas said, I believe. Und Thomas sagte nur, ich glaube. We're going to finish it there. Wir werden hier jetzt abschließen. Patient. Ihr wart sehr geduldig. I know you believed that I would never finish. Ich weiß, ihr habt geglaubt, ich werde niemals fertig. My prayer is that we go home from this morning Mein Gebet ist, dass wir nach Hause gehen von heute Morgen and allow there to be a challenge to our belief. und dass wir es auch zulassen, dass das eine Herausforderung ist für unseren Glauben. Not do I believe in things that are true, Nicht glaube ich an die Dinge, die wahr sind, but have I been willing to go all the way through to commitment? aber bin ich willig,
so weit zu gehen, dass es eine Hingabe wird, that I might say, I am a believer. dass ich sagen kann, ich bin ein Gläubiger. Let's pray. Lasst uns beten. Father, we thank you for your word. Vater, wir danken dir für dein Wort. We thank you for your promises to those who believe in Jesus. Wir danken dir für die Verheißungen von denen, die an Jesus glauben. And our prayer is, Lord, that if we fall short of belief, then you will bring us to that place. Und unser Gebet ist, wenn wir zu kurz kommen, was es betrifft zu glauben, dann hilf uns darin. Think of that father who said to you, Lord, I believe, help my unbelief. Ich denke an diesen Vater, der zu dir gesagt hat, Herr Jesus, Herr, hilf meinen Unglauben, hilf mir, dass ich glauben kann. Let your Holy Spirit come and fill our lives this morning. Und dass dein Heiliger Geist kommt und uns erfüllt heute Morgen. That we might be fully persuaded Und dass wir völlig überzeugt sind. and know who we have believed. Und dass wir wissen, dass wir geglaubt haben. We ask a blessing on these things Wir in Jesus' name. bitten um deinen Segen für diese Dinge in Jesu Namen. Amen.